Hallo und herzlich willkommen bei mir auf Kitschwitch. Heute machen wir ein fast traditionelles italienisches Gericht, nämlich Saltimbocca. Und diesmal nicht ein Kalb, sondern ich habe von Meat for You Chüngeli-Rücken. Chüngeli-Rücken ist etwas, das ich noch nie in meinem Leben gebraucht habe, aber eigentlich sehr, sehr schade ist, weil es ist wirklich ganz, ganz zartes, feines Fleisch, das sehr, sehr fein ist. Und wie man die Saltimbocca jetzt macht, das zeige ich euch jetzt. Man braucht eben so einen Chüngeli-Rücken, Salbei und wirklich feinen, luftgetrockneten Schinken. Und jetzt soll ich das hier einfach hier ummanteln. Tada! Und das mache ich jetzt mit allen Stücken. Nach dieser super kurzen Vorbereitungszeit geht es auch schon ans Anbraten. Darf ich vorstellen, unsere Häsli Saltimbocca, die ich jetzt gleich probieren werde. Mal etwas anderes. Und schau das mal an. Schön saftig, schön zart, hat eine Art kleine wie Poulet. So ein zartes Fleisch und dann kommt der Schinken dazu und das gibt so schön salzig und dazu passt perfekt ein Risotto Milanese. Oh mein Gott, da seid ihr der King am Tisch, ich sage euch's. Mal etwas anderes, etwas mega, mega Schnelles. Sorry, das Menü habt ihr im Fall in maximal 40 Minuten gezaubert, wenn ihr alles zusammenrechnet. Mit Risotto, mit Gemüse, mit allem tutti quanti. Könnt ihr tiptop nachmachen. Super für einen Sonntag. Ich würde sagen, bis gleich.